Hallo und herzlich willkommen. Heute geht es um Dellenentfernung, also Parkdellenentfernung. Ich habe mir eine Parkdelle zugezogen und wollte jetzt einmal testen, bevor ich den Weg über den Lackierer gehe, ob ich die Parkdelle nicht selber entfernen kann. Und habe mir dazu für relativ kleines Geld, das waren irgendwie umgerechnet, oder was heißt umgerechnet, es waren irgendwie 80 Euro, ein Kit bestellt, mit dem man angeblich Parkdellen selber entfernen kann. Was in dem Kit dabei ist, ist unter anderem auch eine Heißklebepistole. Hier seht ihr jetzt aber nicht die Heißklebepistole, die im Kit enthalten war, sondern das ist eine Heißklebepistole, die ich bereits hatte. Aus dem einfachen Grund, die hat einen ganz normalen Euro-Stecker und die Heißklebepistole im Kit hat eben keinen Euro-Stecker. Hier sehen wir jetzt, was in dem Kit dabei war. Für 80 Euro also wirklich viel dabei. Wie gesagt, unter anderem auch eine Heißklebepistole, aber eben mit einem Anschluss für die 12-Volt-Steckdose in eurem Auto. Das möchte ich jetzt nicht nutzen. Wie gesagt, ich möchte meine normale Heißklebepistole nutzen. Was ist noch dabei? Ein spezieller Reflektor. Also wenn ihr dann nachher prüfen wollt, ob ihr die Delle auch entsprechend richtig herausbekommen habt, gebt ihr da mit einer Lampe mit, sage ich mal, natürlichem Licht, also 5500 Kelvin, strahlt ihr die Delle an und könnt dann mittels des Reflektors erkennen, ob ihr irgendwo noch Unebenheiten habt oder Stellen, die ihr übersehen habt. Was ist im Kit dabei? Ganz viele unterschiedliche Aufsätze, die werden dann mittels des Heißklebers am Fahrzeug befestigt, dann werden die kurz trocknen gelassen und auf der Rückseite haben die dann jeweils so einen Nippel und mit diesem Nippel kann man dann wiederum mit anderen Werkzeugteilen, die hier dabei sind, dann versuchen, die Delle eben aus dem Lack oder aus dem beschädigten Fahrzeugteil herauszuziehen. Es ist auch ein kleines Fläschchen dabei, wo ihr dann so Kleberückstände, Löser mit reinmachen könnt. Wie gesagt, es sind unterschiedliche Werkzeugteile dabei, um die Dellen dann nachher zu entfernen. So, was also auch dabei ist, ist so ein kleiner Hammer. Mit dem Hammer und entsprechenden Gummiaufsätzen könnt ihr dann später, wenn ihr die Delle für den Fall, dass ihr die Delle zu weit rauszieht, könnt ihr die dann wieder vorsichtig ein wenig zurückdengeln, dass es nachher eine glatte Oberfläche ergibt und das wieder gut aussieht. Wir müssen es jetzt einfach ausprobieren. Wie gesagt, wenn es schief geht, ich müsste sowieso zum Lackierer. Wenn ich es aber doch hinbekomme, hat es sich sehr gelohnt. Das ist immer eine Riesensauerei beim Lackierer und meistens sieht es dann nachher nicht so hundertprozentig wieder aus, wie es beim Originallack war. Insofern dachte ich, für die 80 Euro probiere ich es einfach mal. So, hier sieht man jetzt die Delle. Die Delle ist verbunden mit einem Kratzer, das heißt, ich habe hier auch definitiv einen Lackschaden. Ich versuche dennoch, die Delle ein wenig zu verringern, bzw. sie ein wenig rauszuziehen, sodass sie nicht ganz so stark ist. Außerdem werde ich nochmal nachpolieren und am Ende vergleichen wir einfach das Ergebnis bzw. den letztlichen Endzustand nach der versuchten Dellenentfernung. Man sieht jetzt hier, wie gesagt, den Lackschaden. Der ist nicht allzu groß, aber er ist da. Er sitzt unglücklicherweise genau auf der Kotflügelkante und die Delle ist doch relativ groß. Jetzt hier sieht man es nochmal aus einem anderen Winkel. Ich reinige jetzt die Stelle entsprechend erstmal und man sieht eben auch die Delle, wie tief sie ist, verbunden mit dem Kratzer. Mein Versuch ist jetzt sozusagen, die Delle vor dem Falz sozusagen herauszuziehen, sodass nur noch der Lackschaden auf dem Falz ist. Dann könnte gegebenenfalls der Lackierer hier eine Kante abkleben und man müsste nicht die Hälfte des Kotflügels lackieren, sondern eben nur diesen Wulst oder diesen Falz sozusagen am Kotflügel und hätte dort dann eine Kante. Und mal schauen, wie das läuft. Wie gesagt, zur Not muss eben da der halbe Kotflügel lackiert werden. Ist heutzutage ein bisschen blöd bei den Coupés, weil das eben bis oben in den Dachrahmen hineingeht. Das Teil, da ist keine Kante oder irgendwas anderes, was der Lackierer nutzen könnte. So, hier bringe ich jetzt den ersten von diesen Plastiktropfen an. Ein bisschen Heißkleber ran gemacht und dann das einfach mittig auf die Delle gesetzt. Dann muss das eine gewisse Zeit lang antrocknen und danach kann man versuchen, das eben mit den unterschiedlichen Werkzeugen, die da beigelegt sind, ein wenig herauszuziehen. An der Stelle muss man dazu sagen, ist das natürlich nochmal zusätzlich schwierig, weil wir an der Stelle eben diese Wulst bzw. diesen Falz haben. Das heißt, hier ist hier ist die Festigkeit
des Kotflügels deutlich höher, als wenn man das jetzt auf einem glatten Stück hätte. Also eine einfache Parkdelle auf einem glatten Stück ist sicherlich viel, viel einfacher zu entfernen als jetzt hier an diesem Wulst bzw. an diesem Falz. Hier ist einfach die Festigkeit des Materials, des Metalls viel höher aufgrund dieses Falzes. Es gibt auch anderes Werkzeug, was man sozusagen hinter der Verkleidung einführt. Das ist so eine Art Stange mit so einer Nase oder mit so einem kleinen Hebel. Und dann kann man sozusagen von der Rückseite die Delle wieder rausdrücken. Das habe ich jetzt nicht. Ich habe, wie gesagt, nur dieses Werkzeug zum Ziehen und versuche jetzt einfach mal mein Glück. Jetzt setze ich den zweiten an. Der erste, der hatte nicht so richtig funktioniert. Schaue ich mal, ob der zweite besser ist. Wichtig ist auch, dass man zwischendurch immer mal wieder die Stelle säubert. Sprich, das Ganze mit Klebeentferner sauber macht, sodass dass diese kleinen Plastikpfropfen wieder guten Halt bekommen. Ich nutze jetzt das andere Werkzeug, was dabei war. Das ist so ein spezieller Abzieher. Der hat unten einen Greifer, der kann in diese Pfropfennase rein. Dann bringt man das Ganze auf Spannung. Die beiden Plastikfüße verteilen sozusagen die punktuelle Belastung, sodass man sich nicht noch zusätzlich eine Delle reindrückt. Und wenn dann eine gewisse Vorspannung da ist, dann kann man mittels des Hebels und einer Feder den Plastikpfropfen nach draußen ziehen und somit im Idealfall auch die Delle eben nach draußen ziehen. Hier kann man das auch so machen, dass man immer wieder so kleine rhythmische Bewegungen macht, beziehungsweise immer mal wieder zieht und wieder loslässt, dass das Metall sich eben so ein bisschen wieder entspannt, beziehungsweise dass diese Delle nach draußen gearbeitet wird. Jetzt sieht man das nochmal von nahem, wie ich hier so einen Pfropfen anbringe. Wichtig ist, das eben immer gut trocknen zu lassen, sodass da auch eine gute Materialverbindung da ist zwischen dem Kleber und dem Pfropfen, dass man da auch ein bisschen Kraft aufbringen kann. Hier sieht man jetzt wunderbar, ich habe mal diese Kontrastplatte montiert und durch diese unterschiedlichen Farben sieht man jetzt sehr gut, wie sich das Licht anders bricht an der Stelle, wo sich die Delle im Lack befindet. Und man sieht auch, wenn ich jetzt hier ziehe, wie sich das schon so ein bisschen verändert und wie das besser wird, also wie sozusagen die Delle schon so ein bisschen nach draußen wandert. Und das ist jetzt halt einfach eine mühsame Arbeit, immer wieder ansetzen, unterschiedliche Pfropfengrößen, unterschiedliche Stellen, immer wieder ein bisschen rausziehen, wieder ein bisschen nachdengeln mit dem kleinen Gummihammer und den kleinen Gummiaufsätzen, um dann da so eine Struktur reinzubekommen, auch um die Verspannung aus dem Material zu nehmen, also ruhig, wenn man dann das Ganze so ein bisschen rausgezogen hat, dann im umliegenden Bereich, so von innen nach außen, ganz leichte Schläge geben mit dem Gummihammer und dem speziellen Plastikaufsatz, um da das Material wieder so zu entspannen. Weil das Material will eigentlich wieder in die Ursprungsform, in der es mal gepresst worden ist. Und mit diesen kleinen Entspannungsschlägen, wie gesagt, von innen von der Delle nach außen weg, kann man das dann herbeiführen. Und wie gesagt, immer mal wieder Pfropfen ansetzen, die Fläche reinigen, das Ganze ein bisschen rausziehen. Das ist einfach ein relativ mühsamer Prozess, aber am Ende wird man dann doch belohnt. Das kann ich auch jetzt schon vorwegnehmen. Also am Ende, die Delle ist nicht mehr so tief, es sieht deutlich besser aus. Ich habe auch nochmal nachpoliert. Es ist jetzt aktuell eigentlich wirklich nur noch der Lackschaden zu sehen. Die Delle ist eigentlich kaum noch zu sehen. Das wird man dann auch am Ende des Videos, werde ich das nochmal zeigen, dass das also wirklich was gebracht hat. Und wie gesagt, das ist jetzt hier super erschwerte Bedingungen. Normalerweise, wenn das eine glatte Lackfläche ist und ein glattes Karosserieteil ohne irgendeine Wulst oder eine Falz, dann ist das auch nicht so schwierig, die Delle da rauszuziehen. Das Problem ist einfach nur, dass das Material an der Stelle unheimlich steif ist, eben aufgrund der Kante. Und deswegen ist es so schwierig, die Delle hier herauszubekommen. Man sieht jetzt auch, ich habe hier immer so kleine Bewegungen gemacht, wie gesagt, um die Delle so Stück für Stück immer so ein bisschen weiter nach draußen zu ziehen. Jetzt sieht man auch jetzt keine wirkliche Haltewirkung mehr da. Jetzt hat sich der Pfropfen gelöst.
Aber man sieht eben auch, jetzt momentan die Platte ist ein bisschen verrutscht, aber trotzdem die Lichtbrechung bzw. die Linien sind jetzt schon deutlich glatter. Das heißt also, die Delle ist schon nicht mehr so tief wie zu Beginn. Hier nehme ich jetzt so einen kleinen Plastikschaber, der war auch im Lieferumfang dabei, und entferne eben die überstehenden Klebereste und am Ende einfach mit ein bisschen Kleber oder Klebstoffentferner, den gibt es in jedem Baumarkt, die Stelle nochmal reinigen, damit das wieder sauber ist und der neue Klebepunkt gut halten kann. Braucht euch da auch keine Sorgen machen, das kriegt man nachher alles wieder wunderbar sauber. Und wie gesagt, ich poliere ja am Ende nochmal nach und dann ist das wieder gut. Hier sieht man jetzt auch, wenn man mal darauf achtet, wie gesagt, wie weit die Delle jetzt schon rausgekommen ist. Also wie wenig da jetzt sozusagen nur noch Vertiefung da ist, wenn man das vergleicht mit der Dellentiefe am Anfang. Also das hat schon richtig was gebracht. Und hier auch immer wieder so kleine Bewegungen, immer mal wieder langsam das Ganze nach draußen arbeiten. Jetzt habe ich nochmal einen etwas länglicheren Plastikpropfen genommen. Mit dem kann man nochmal ein bisschen mehr Hebelwirkung erzielen, nochmal mehr Kraft aufwenden. Je größer der Propfen ist, desto mehr Haltekraft hat der Propfen und desto mehr Kraft kann man auch aufs Metall aufbringen. Am Anfang war ich einfach vorsichtig und habe mich langsam gesteigert. Erstmal einen kleinen Pfropfen und dann eben Schritt für Schritt auch größere genommen, um da mehr Kraft aufzuwenden. Das würde ich auch immer empfehlen, also mit einem kleinen Pfropfen beginnen und dann, wenn man halt merkt, okay, hat nicht genug Haltekraft oder die Delle kommt nicht raus, dann den nächstgrößeren, immer in kleinen Schritten. Und dann auch wichtig, nicht wie verrückt ziehen und vielleicht nachher dann irgendwie noch das Ganze überziehen, sondern immer ein bisschen ziehen, ein bisschen das Material rausarbeiten und dann wieder schauen. Ja. Man kann es, wie gesagt, natürlich immer wieder ein bisschen zurückdengeln, aber dennoch sollte man es nicht übertreiben. Man sieht jetzt schon, dass eigentlich nur noch sozusagen wirklich diese Lackbeschädigung zu sehen ist, der Kratzer, und eine richtige Delle ist jetzt eigentlich schon gar nicht mehr vorhanden. Ja. Das heißt also, wir haben hier jetzt die Delle eigentlich schon fast komplett rausgezogen. Alles, was noch übrig geblieben ist, ist eigentlich der Lackschaden. Ja. Und wie gesagt, den kriegt man einfach nicht anders beseitigt, als dass man nochmal drüber lackiert. Aber eine richtige Delle in dem Sinne ist es jetzt eigentlich gar nicht mehr. Bei diesem Werkzeug, wo ihr sozusagen nur den Griff in der Hand habt, also der manuelle Abzieher, habt ihr auch immer die Möglichkeit sozusagen mit der Richtung, in der ihr zieht, so ein bisschen zu bestimmen, in welche Richtung ihr das Material rausarbeiten wollt. Das ist eigentlich ganz hilfreich und ganz geschickt. Der Abzieher mit diesen 2 Gummiplatten, der zieht einfach nur gerade raus, aber wie gesagt, mit dem flexiblen Abzieher hier jetzt hat man eben die Möglichkeit, das frei zu bestimmen, in welche Richtung man das Material bewegen möchte. Und ihr seht schon, also ich habe da schon ganz ordentlich dran gezogen. Dieser kleine Gummipfropfen, der hat dann schon eine ordentliche Haltewirkung. Also wie gesagt, das ist jetzt schon einer der größeren, aber die haben schon, wie gesagt, eine ganz gute Haltewirkung. Da kann man auch durchaus tiefe Dellen recht gut damit entfernen. Jetzt nehme ich nochmal den großen Abzieher, der sozusagen gerade nach oben rauszieht. Gebe da ein bisschen Vorspannung drauf. Und dann mache ich auch wieder kleine Bewegungen, immer so ein bisschen das Material rausarbeiten. Dasselbe würde man übrigens machen mit dem anderen Spezialwerkzeug, wo man sozusagen hinter die Delle geht und von innen nach außen drückt. Auch dort ist es so, dass man dann immer so kleine Bewegungen macht, um das Material langsam zu entspannen und wieder in die Ursprungsposition zu versetzen. Ich denke, das Grundprinzip, wie man diesen Werkzeugsatz und wie man diese Werkzeuge einsetzt, ist jetzt klar geworden. Ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen helfen, dass ihr das mal gesehen habt und ihr vielleicht auch jetzt eine Einschätzung habt, ob das was für euch ist oder nicht. Jetzt sehen wir nochmal ganz kurz das Endergebnis. Wie gesagt, nachdem ich die Delle versucht habe rauszuziehen, sie ist deutlich kleiner geworden.
Man sieht immer noch ein bisschen was. Wie gesagt, der Lackschaden, der ist noch nicht weg und ich werde wahrscheinlich trotzdem zum Lackierer müssen. Dennoch bin ich sehr zufrieden und für 80 Euro kann man da wirklich nichts falsch machen. Ganz im Gegenteil, man wird sicherlich die ein oder andere kleine Delle ganz leicht damit entfernen können. Ich behalte den Werkzeugsatz und finde ihn klasse. Viel Spaß euch noch, bis zum nächsten Mal. Ciao!